Am morgigen Tag der Deutschen Einheit bleibt es zunächst bewölkt und regnerisch bei Temperaturen von bis zu 12 Grad. Im weiteren Tagesverlauf klart der Himmel auf und wir können mit Sonnenschein und 14 Grad rechnen. Nachts wird es wieder bedeckt und windig, die Temperaturen sinken auf bis zu 8 Grad. Der Sonntag startet mit Sonnenschein und einem wolkenlosen Himmel, doch im weiteren Tagesverlauf wird es bedeckt und abends kann es zu Regenfällen kommen. Die Tageshöchstwerte erreichen 17 Grad. Montags bleibt der Himmel den ganzen Tag über bedeckt bei Temperaturen von bis zu 15 Grad. Am Dienstag wird von morgens bis in die Nacht hinein Regen erwartet bei Tageshöchstwerten von 15 Grad.